American Idol Live Tour Nein, das lehne ich gerne ab Okay, da sind wir ein paar komische Typen Ach, da bin ich wieder, okay, gut Wuuuuh, da haben wir gleich ein bisschen was bekommen Okay, also das sind Leute aus Amerika Der eine, der Asiate da, sieht nicht aus als wäre aus Amerika Aber gut, starten wir mal Also dieses Spiel, das war nicht angekündigt oder so Angekündigt Und mir ist eigentlich auch echt peinlich, dieses Spiel zu spielen, aber Ich habe es einem, einem Jungen, den ich eigentlich sehr mag, habe ich es versprochen Und ich würde mal sagen, fangen wir gleich mit einem tollen Song an Vielleicht gibt es ja noch ein paar Songs, die nichts kosten So wie es das kostet, kostet wirklich was, ja, super Also, ich bin nicht der beste Sänger und ich werde, äh, Sänger Hi, jung Mann, heißt er Jetzt wissen wir auch gleich, wie der heißt Also, ich kann überhaupt nicht singen Ich möchte dieses Spiel eigentlich auch nicht wirklich richtig let's playen So wie, ähm, wie alle anderen Spiele, die ich let's playen möchte Aber, laden wir hier mal den von, na nicht von LMFFO oder wie der auch heißt Von Adele vielleicht Ja, Download Also, dann unterhalte ich euch Leute noch Diese, das wird jetzt nicht so oft häufig rauskommen Das ist eigentlich auch eher ein Spaß als ein wirkliches let's play, so wie ihr wahrscheinlich wisst Ja, der Balken fühlt sich lang Ich bin schon richtig aufgeregt Ich hatte eigentlich auch vor, irgendwie noch eine Facecam einzubauen Ach ja, stimmt, ich sollte ja nicht ins Mikrofon oder so husten Fangen wir mal an Gut singen Nein, das lehne ich auch gern ab, weil sonst hört ihr ja gar nichts Rekord Party, yo Uuuuuuuu Ich mag Adele, das muss ich davor auch noch sagen Oh She's a tree She's a Gonna be able to love you like me She's a stranger You and I have a history Sure, there's got all But maybe that's really what you want Und Bless you soul You've got head Clouds you made Bringing you down She made your heart melt Well you're Ups, jetzt hab ich mich versung Versingt, versung, ja, so Rumor hat is Rumor hat is Rumor hat is Rumor hat Rumor hat is Rumor hat is Rumor hat is The Rocky goes up Not in She is Half your age Bonnie guessing The riser state I am Missing me You've been Telling people It's not It's not Like LG It's not And try around Half your Numbers Uh Uh, warte Uh, jetzt bin ich rausgekommen You made the fool of me And boy, you're cleaning me down Ich mach mal vielleicht etwas lauter My heart's melt The core But Rumor has Rumor has Rumor has Rumor has So, dann Herdn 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 Rumor has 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 Uh, im se Foooooo Yeah man, das am Ende nicht Rumor Rumor Okay, gut, der Song ist um Ah, yeah man Jetzt hören wir es uns mal kurz an Boah, ich hab 10 bekommen Warte Okay, gut, das war der erste Song von mir Vielleicht werde ich das auch irgendwie mal Auf Upsa Irgendwo rein stellen Also auf YouTube auf jeden Fall Aber hier jetzt mach mal Kelly Clark senden Die kenn ich auch irgendwo her Download Okay Ip Okay, der nächste Song Das wird jetzt die letzte Song Erstmal Ich hoffe Ich hat das gefallen Ja, ich bin auch jetzt nicht Ich wird jetzt nicht so extremst viel Geld für das alles ausgeben Weil, wenn ich es ja nicht ernst nehme Oh mein Gott Muss ich ellipsen Already gone Sing Okay Kluda hat auch grad neu angefangen Ja Gut, fangen wir mal an Rekord Das ist ja sehr nett, wenn du anfangen würdest Ipad Das ist ja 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 oder Das ist ja Oh meinans juckt Oh meinans juckt Ja You love you enough, to let you go, I want you now to know, that is us and matter, where they take this route, someone's got to go, and I want you now to, you couldn't have loved me better, but I want to move on, so I'm already gone, I'm already gone, I'm already gone, you can't make it be right, when you know it's wrong, I'm already gone, already gone, there's some moving on, so I'm already gone, already gone, already gone, already gone, already gone, already gone, Remember all the saints wanted Now all our memories is haunted You always mean to say goodbye I want you now to know That it doesn't matter We take this around Someone's got to go And I wanted you know You couldn't have something better But I want you to move on So I'm running go I'm already gone Already gone You can't make fear right When you know that it's wrong I'm already gone I'm already gone I'm already gone It's now moving on I'm already gone 398 Punkte Bam Rekord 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 American Idol Live Tour Okay Das war gerade meine Mutter Sie hat geschrieben Es ist zu laut Also dann bis zur nächsten Folge Klass Then go Take care I'm probably going to S